Hey, guten Morgen auch von mir. Wie geht's euch? Ein paar habe ich noch nicht gehört. Wie geht's euch? Das ist nicht schlecht. Das ist nicht schlecht. Die Herausforderung ist immer, ich muss schon fitter sein wie ich am Morgen, weil ich bin ja nicht ein Morgenmensch. Aber ich bin schon länger da, das heisst, oder? Das ist challenge. Wer hat eine strenge Woche gehabt? Wer hat Ferien gehabt? Wer hat immer Ferien, weil er pensioniert ist? Ich bin ein bisschen eifersüchtig. Ich hatte auch eine strenge Woche gehabt und ich habe so gedacht, ich brauche mal Ferien. Sie kommt bald, aber Ferien brauche ich dringend. Ich bin so wirklich ein bisschen an den Punkt gekommen. Und es geht heute nicht um Ferien, aber um etwas ganz Ähnliches, nämlich Ruhe. Wie finden wir Ruhe? Und ich möchte mit euch einen Bibeltext lesen, muss euch aber warnen, er ist wirklich schwierig. Also es braucht volle Konzentration und zum Konzentration ein bisschen steigern machen wir es so. Immer wenn das Wort Ruhe vorkommt, sagen wir es alle miteinander. Also ich sage es nicht, sondern ihr alle. Das heisst, ihr müsst dabei bleiben bis zum Schluss. Ist gut? Immer wenn Ruhe vorkommt, dann ihr es lesen und sonst den Rest tue ich lesen. Also volle Konzentration, wenn du noch nicht so da bist, dann jetzt einschalten. Wir lesen aus dem Hebräer 4, Vers 1 bis 11. Hebräer 4, ab Vers 1. Deshalb müssen wir alles daran setzen, dass keiner von uns das Ziel verfehlt. Denn Gottes Zusage und seine Zuschenken ist noch nicht erfüllt. Auch uns gilt ja diese Botschaft, die Gott unseren Vorfahren gab. Ihnen freilich nützte dies nichts, denn sie haben Gottes Zusage zwar gehört, aber sie vertrauten Gott nicht. Doch wir, die ihm vertrauen, werden zu der gelangen, die Gott versprochen hat. Gott hat gesagt, in meinem Zorn über ihren Unglauben habe ich geschworen, niemals sollen sie in das verheißene Land kommen, nie die finden, die ich ihnen geben wollte. Und das sagte Gott, obwohl es diese von allem Anfang an gab, als Gott die Welt geschaffen hatte. Es heißt doch vom 7. Schöpfungstag, nachdem Gott alles geschaffen hatte, er am 7. Tag von seiner Arbeit. Dennoch schwört Gott, niemals sollen sie in das verheißene Land kommen, nie die finden, die ich ihnen geben wollte. Das bedeutet, Gottes Angebot, uns seine zu schenken, besteht auch heute noch. Zuerst galt dieses Versprechen ja unseren Vorfahren, doch sie haben seine Erfüllung nicht erlebt, weil sie sich Gottes Willen widersetzten. Darum hat Gott einen neuen Tag festgesetzt, an dem er sein Versprechen erfüllen will. Dieser Tag heißt heute. Lange Zeit nach seiner ersten Zusage ließ er durch den König David sagen, heute, wenn ihr meine Stimme hört, dann verschließt eure Herzen nicht. Hätte Josua unsere Vorfahren tatsächlich in die hineingeführt, würde Gott später nicht von einem anderen Tag sprechen. Gottes Volk erwartet also bis heute die Zeit den wahren Sabbat. Wer zu dieser gefunden hat, wird von aller seiner Arbeit ausruhen können, so wie Gott am 7. Schöpfungstag von seinen Werken. Darum lasst uns alles daran setzen, zu dieser Gottes zu gelangen, damit niemand durch Ungehorsam das Ziel verfehlt. Unsere Vorfahren sind uns darin ein warnendes Beispiel. Ja, so wie mal der Text. Wer hat alles verstanden? Hey, ganz ehrlich, ich weiß nicht, wie viel Mal ich den Text haben müssen lesen, bis ich den gecheckt habe. Vielleicht hast du nur Ruhe verstanden, das ist immerhin schon mal gut. Das ist das richtige Thema. Es ist so eine vielschichtige Sache mit dieser Ruhe. Und wenn man sich das genauer anschaut, dann findet man heraus, dass der Text eigentlich von 4 verschiedenen Ebenen von Ruhe redet oder Orten, wo Ruhe drin vorkommt. Ich möchte euch da gerne so eine Zusammenfassung geben. Die erste Ebene, das fängt an ganz am Anfang mit der Schöpfung. Da ist nämlich die Rede von dem, dass Gott am 7. Tag von der Schöpfung, bevor wir alle da sind, geruht hat. Also Gott hat Ruhe erfunden, Gott hat selber geruht, Gott hat also zum Thema Ruhe ganz viel zu sagen. Es war seine Idee gewesen, und er hat selber geruht und es ist so ein Beispiel und so ein bisschen exemplarisch für das, dass auch wir nicht nur arbeiten sollen, sondern auch sollen ruhen. Es heisst im Vers 10, am 7. Tag hat Gott von seinem Werk geruht. Dann geht es weiter, zweite Ebene, das ist das Volk Israel gewesen. Und so hat Gott dem Volk Israel vor etwa 3'500 Jahren versprochen, dass es soll im verheißenen Land zur Ruhe kommen.
Das Original von dem Versprechen, das findet ihr in der Bibel im 2. Mose 33. Dort sagt Gott, mein Angesicht soll vorangehen und ich will dich zur Ruhe führen. Das war das Versprechen gewesen. Und dann ist aber einiges schief gelaufen. Wir werden noch auf das eingehen, was da alles falsch gelaufen ist. Als Folge davon ist aber das Volk 40 Jahre lang umhergeirrt in der Wüste, nicht viel geruht. Und erst in der darauffolgenden Generation ist dann in das versprochene Land reingekommen, hat aber dort gemerkt, dass mit dieser Ruhe ist nicht so, wie wir uns das vorgestellt haben. Offensichtlich redet Gott von einer anderen Art von Ruhe, wie dem, was wir da gefunden haben. Das Versprechen, das Gott gegeben hat, um sie zur Ruhe zu führen, ist also noch nicht erfüllt gewesen. Es soll eine neue Zeit anbrechen mit dem Messias, der kommt. Und das ist die dritte Zeitebene, die wir anschauen. Das ist die Zeit, wo ein neues Heute soll sein. Das ist die Zeit der Kirche. Die Zeit, nachdem dass Jesus gekommen ist. Und es soll eine Zeit sein, wo das Volk Gottes es besser macht wie damals. Wo sie sollen die Ruhe erlangen, die damals das Volk nicht erreicht hat. Das heißt im Vers 7, darum hat Gott einen neuen Tag festgesetzt, an dem er sein Versprechen von der Ruhe soll erfüllen. Und der Tag heisst heute. Das ist also für uns heute, oder? Also heute für uns, das ist wirklich das. Die vierte Ebene, wo wir darüber reden, wenn es um Ruhe geht, ist der Himmel. Und zwar sind wir auch da noch nicht ganz am Ziel. Vielleicht hast du gemerkt, die Erde ist nicht immer so viel Ruhe, wie du dir das vorstellst. Und wir sind noch nicht so in die endgültige Ruhe Gottes eingegangen. Sondern das wird etwas sein, wo wir im Himmel erst erreichen. Das heißt im Vers 9 da, Gottes Volk, das ist das Volk Israel, aber auch wir gemeint, erwartet also bis heute die Zeit der Ruhe, der wahre Sabbat. Wer zu dieser Ruhe gefunden hat, wird von aller seiner Arbeit Ausruhe kommen, so wie Gott am 7. Schöpfungstag von seinem Werk geruht hat. Und durch das schließt sich eigentlich der Bogen. In der Schöpfung hat Gott selber geruht, denn wir Menschen haben ziemlich viel nicht so gemacht, wie wir hätten sollen. Und die ganze Erlösungsstory von Gott findet seine Vollendung im Himmel und dort werden wir auch die Ruhe erleben, wo Gott selber am 7. Tag so uns vorgelebt hat. Das ist so eine Kurzversion und der Autor, ich weiß nicht, ob er einfach viel gescheiter ist wie ich oder ob er selber ein bisschen verwirrt ist, wie wir als Prediger das manchmal machen, springt so von einer Ebene zur anderen hin und her, von einem Vers zum nächsten. Wenn du das ein bisschen genau anschaust, wirst du das merken, aber es ist noch spannend. Und ich möchte aber so ein paar Gedanken einfach aus dem rausnehmen, was heisst jetzt das für uns und das natürlich auch veranschaulichen. Der erste, wichtigste Grundgedanke ist eigentlich ganz einfach. Der heisst, Gott will dir Ruhe schenken. Dreh dich mal zu deinem Nachbarn und sag ihm, Gott will dir Ruhe schenken. Die Bibel redet ja immer davon, dass wir nicht nur ein Körper sind, sondern bei uns auch noch ganz andere Teile gibt, die auch Ruhe brauchen. Ich habe euch hier 3 Gläser mitgebracht, die das ein bisschen veranschaulichen sollen. Wir haben einerseits schon einen Körper, also sieht so aus, oder? Dass wir alle einen Körper haben und unser Körper, der leistet ja schon sehr viel. Aber er braucht auch Ruhe. Das heisst, unser Körper ist nicht nur geschaffen zum Leisten, sondern er muss auch immer wieder auftanken, aufgefüllt werden. Der körperliche Tank muss zunehmen, er braucht Ruhe. Ruhe nicht nur im Sinne von nichts machen, sondern auch einfach als der Ort, wo du Energie auftanken kannst mit deinem Körper. Unser Körper ist auch ziemlich zerbrechlich, das haben wir auch schon gemerkt, oder? Ich habe mir da die Schulter verletzt und dann plötzlich läuft gar nichts mehr und unser Körper zwingt uns einfach zur Ruhe, bis das wieder läuft. Und spätestens, wenn wir ein bisschen älter werden, merken wir irgendwann, es läuft ganz viel nicht mehr so, wie wir wollen. Unser Körper ist ein sehr zerbrechliches Gefäß. Gott möchte aber, dass wir nicht nur leisten, 7 Tage in der Woche, sondern dass wir auch immer wieder auftanken körperlich. Auftanken bei mir körperlich. Ich kann gut mit Sport auftanken. Zum Beispiel habe ich Ferien, auf einer Skitour sein, mit Freunden in den Bergen, Sonne geniessen. Mein Körper, der ist nachher topfit. Also nur rumliegen, habe ich zwar das Gefühl, es gibt mir Ruhe, aber ich tanke nicht auf so. Aber wenn ich mich bewegen kann, dann tut mir das auch gut. Dann gibt es ja auch unsere Seele, unsere liebe Seele. Die braucht auch Ruhe, auch schon gemerkt. Vielleicht körperlich topfit, aber emotional voll ausgelaugt. Beziehungen, die du anstrengend findest,
Vielleicht hast du Streit mit Leuten in deinem Umfeld, die dich belastet. Ich sage es nicht laut, aber Kinder können auch emotional anstrengend sein. Und vielleicht ist es auch dein Chef bei der Arbeit, aber es sind Sachen, die dich belasten, die deine Seele auslaugen. Und wo du merkst, wow, auch meine Seele braucht Ruhe. Gott möchte, dass auch deine Seele ruhen kann. Bei mir funktioniert das sehr gut, wenn ich ein gutes, tiefes Gespräch mit Freunden habe. Wenn ich mich verstanden fühle, dann merke ich, meiner Seele geht es gut. Da tanke ich auf, da fülle ich auf und meine Seele kommt so zur Ruhe. Und dann haben wir drittens auch einen Geist. Wir werden später noch über das reden, aber wir kennen auch Sachen, die unseren Geist herausfordern. Vielleicht wartest du auf etwas, was Gott dir versprochen hat und es strapaziert deine geistliche Spannkraft. Oder du bist mit jemandem etwas Schwieriges am Mittragen, am Betten, am Ausharren und dein Geist ist belastet. Oder du leitest etwas in der Kirche, vielleicht eine Kleingruppe, und es sieht nicht so aus, wie du dir das vorgestellt hast. Und deine geistlichen Muskeln, die werden so gestärkt. Gott möchte aber auch, dass unser Geist immer wieder zur Ruhe kommt, dass er auftanken kann. Für mich sind die 21 Tage Gebet so eine Auftankzeit gewesen für meinen Geist. Am Anfang war ich ziemlich ausgelaugt gewesen. Nach diesen 21 Tagen lang viel Beten, viel Zeit mit Gott. Ich habe gemerkt, mein Geist ist wieder voll da, voll wach und mega parat. Und Gott möchte, dass wir lernen, körperlich, seelisch und geistlich nicht nur zu leisten, sondern immer wieder aufzutanken, aufgefüllt zu werden und immer wieder auch das, was in diesem Text umschrieben ist, Ruhe findet. In einer Phase in meinem Leben, wo ich das nicht so gut gemacht habe und viel zu viel gearbeitet habe, hat mir der Matthias so einen weisen Rat gegeben, der auch ein bisschen als Aufforderung verstanden zu verstehen war. Und zwar hat er mir gesagt, Joel, schau, auch als Pastor, du bist der beste Pastor, wenn du glücklich bist. Wenn du ausgeruht bist. Wenn du Energiereserven hast. Wenn du Spannkraft hast. Und wenn du so ein Maß an Reserven hast, das du dann brauchst. Als er zu mir geredet hat, als er mir das gesagt hat, habe ich gemerkt, Gott redet zu mir. Ich habe mir das gerade aufgeschrieben, ich habe mir so ein Post-it gemacht, das hängt übrigens bis heute an meinem Schreibtisch, zu mich immer wieder daran erinnern. Das Ziel ist nicht, dass ich einfach mich völlig auskotze, jedes bisschen Energie, die ich kann, in die Kirche investieren und irgendwann nach ein paar Jahren ausbrennen. Sondern Gott möchte, dass wir einen ausgewogenen Lebensstil haben. Dass wir auch immer wieder Zeit vom Ruhe haben, vom Auftanken. Und um das so ein bisschen durchzusetzen, hat Gott etwas erfunden, der Ruhetag. Das heisst der Sabbat. Und wissen wir, der Sabbat ist Gott unglaublich wichtig, der Ruhetag. Das ist das, was Gott selber vorgelebt hat. Am 7. Tag nach der Schöpfung hat er geruht. Heißt es im Vers 4. Und der Ruhetag ist Gott so wichtig, dass wo das allererste Mal in der Bibel das Wort heilig vorkommt, geht es um den Ruhetag. Er sagt, hey, schau, das ist der 7. Tag, an dem Tag sollst du ruhen, der Tag ist heilig. Und das unterstreicht, wie wichtig das Gott das ist. Es ist nicht eine Empfehlung, wo du schauen kannst, ob du das machst oder nicht, sondern es ist ein Gebot. Und es ist das, wo er sagt, der Tag ist mir heilig. Der ist besonders, der ist wichtig und der braucht auch wir. Der Sabbat, der Ruhetag, für die meisten ist das der Sonntag, für mich ist es der Montag. Es ist der Tag, wo auch gedacht ist, dass wir auftanken können. Körperlich, seelisch, aber auch geistlich. Darum haben wir Gottesdienst am Sonntag. Damit auch unsere geistliche Kraft zunimmt und auftankt wird am Sonntag. Gott möchte so einen Lifestyle von nicht nur leisten, sondern auch auftanken. Und Jesus hat das auch vorgelebt. Er war nicht nur am Predigen, nicht nur sich in die Jünger investiert, sondern immer wieder hat er mal gesagt, Jungs, wir müssen uns zurückziehen. Immer wieder mal hat er sich allein zurückgezogen und hat Zeit gehabt, wo er wieder auftankt hat. Ich möchte dich ein bisschen fragen, wie sieht das bei dir so aus, wenn wir es so konkret machen am Ruhetag? Gibt es den Ruhetag? Ist es auch ein Tag, wo dir heilig ist? Wie gestresst bist du? Wie voll ist dein Tank? Wie oft sagst du, ich muss noch schnell etwas machen? Oder wie fest lebst du auch aus der Ruhe raus? Wie tankst du auf? Wie sieht das bei dir körperlich aus? Seelisch, geistlich? Wo brauchst du wieder so eine Phase vom Auftanken?
Und wenn hast du das letzte Mal so eine Phase gehabt, eine längere Phase, wo du nicht nur gehst, sondern auch hast können auftanken. Gott möchte, dass du zur Ruhe kommst und der Ruhetag ist seine Strategie, wie wir als Menschen dorthin kommen. Und ich habe so beim Vorbereiten immer wieder gemerkt und ich habe so, dass im Herzen, ich glaube, dass jemand da ist heute Morgen, wo, wenn es um den Ruhetag geht, ein Kompromiss aus finanziellen Gründen eingegangen ist. Es ist ein Wort für Familie, ich weiß nicht, ob ihr Kinder habt oder ob sie bald kommen, wo ihr wie gesagt habt, hey, wir wollen den Ruhetag zugunsten von mehr Geld in dem Sinne beschneiden. Und Gott möchte euch sagen, hey, ich habe den Ruhetag eingesetzt, er ist heilig und vertraut doch mir, dass ich euch versorge. Es ist keine gute Strategie, um das nicht so zu machen, wie Gott das gesagt hat. Ein zweiter Gedanke, den wir miteinander anschauen möchten, geht ein bisschen tiefer. Und zwar ist das so, wenn wir jetzt das machen, den Ruhetag einhalten, einen ausgewogenen Lifestyle haben, dann müssen wir ein bisschen vom Volk Israel etwas lernen. Die sind in dem Land angekommen, wo Gott wollte, wo Milch und Honig fließt, wunderschön, und trotzdem haben sie gemerkt, das ist noch nicht alles. Und bei uns kann das auch so sein. Es kann sein, dass du ein Eigentumshaus hast mit bester Aussicht, körperlich, seelisch, topfit bist, finanziell geht es dir gut und trotzdem ist es irgendwie noch nicht so, wie du dir das gedacht hast. Auch wir, auch als Kirche, wir sind noch nicht ganz am Ziel. Und der Bibeltext warnt uns, es ist eine echte Warnung, dass wir aufpassen sollen, dass wir nicht den gleichen Fehler machen wie das Volk Israel. Das heisst im ersten Vers, wo wir gelesen haben, darum sollen wir alles dran setzen, dass kein einziger von uns das Ziel verfehlt. Weil Gottes Zusage, uns seine Ruhe zu schenken, ist noch nicht erfüllt. Wir sollen also aufpassen, dass niemand von uns das Ziel verfehlt. Jetzt, wie kann man das Ziel verfehlen? Wir können das Ziel verfehlen, wenn wir nicht auf das hören, was Gott zu uns sagt. Oder positiv formuliert, Ruhe kommt durch Gehorsam gegenüber Gottes Wort. Es gibt einen spannenden und wichtigen Zusammenhang zwischen dem, wie reagieren wir, wenn Gott redet, und finden wir Ruhe. Das ist ein Gedanke, der in aller Literatur zu ausgewogenem Lifestyle fast nie finden ist, aber enorm wichtig ist. Und um das zu verstehen, müssen wir nochmal ein bisschen eintauchen in die Geschichte vom Volk Israel. Wir werden da erinnert an eine Story, die passiert ist in der Wüste in Massa und Meriba. Wenn du das mal nachlesen willst, nächste Woche ist im 2. Mose 17 die ganze Story. Ich mache eine kurze Version davon. Jetzt haben wir das Volk Israel ist in Ägypten gewesen. Und sie haben erlebt, wie der Pharao im Volk Israel nicht auf Gott gehört hat. Weil er nicht auf Gott gehört hat, hat das ganze Volk brutale Plagen müssen erleiden. Gott hat sich aber durchgesetzt und das Volk Israel ist aus der Gefangenschaft befreit worden und Gott hat sie ins verheißene Land führen. Jetzt, das Ziel war ein schönes, fruchtbares Land, der Weg aber durch die Wüste gegangen. Und nach einiger Zeit ist das in der Wüste passiert, was in der Wüste passiert, nämlich sie hatten Durst gehabt und es hat kein Wasser gehabt. Und sehr schnell ist es gegangen und das Volk hat das Versprechen, wo Gott sie hinführen möchte, aus den Augen verloren. Und sie haben nicht mehr vertraut, dass Gott sie nicht hinführt. Ihre Umstände haben etwas anderes gezeigt, wie das, was Gott ihnen gesagt hat. Und der Bibeltext sagt uns, sie haben an Gottes Versprechen angefangen zu zweifeln. Sie haben sogar in Frage gestellt, ob Gott überhaupt noch mit ihnen ist. Oder in dem Wort von unseren Vers, die wir gelesen haben, im Vers 2 heißt, sie haben Gottes Zusage zwar gehört, aber sie haben Gott nicht vertraut. Oder im Vers 6, sie haben sich Gottes Willen widersetzt. Und wir werden jetzt herausgefordert, dass wir nicht den gleichen Fehler machen. Und wie das so bei uns aussehen könnte, möchte ich euch zeigen. Ich brauche aber für das 4 Freiwillige. Ihr müsst eigentlich nichts können, aber da auf der Bühne gut aussehen. Darf ich gerade führen kommen? Ich brauche 4 Freiwillige. Wer möchte führen kommen? Ja. Yeah. Noch 3 mehr, wer möchte? Sehr cool. Noch letzte Person, darf da gerade zu mir rüberkommen? So. Sehr gut. Ihr dürft da vorne stehen, aber behaltet das Schild mal so ein bisschen zu euch gerichtet, dass man es noch nicht sieht. Genau. So. Genau. Behaltet es mal zu euch, dürft da vorne stehen. Jetzt, wie sieht das etwa aus? Wie
sieht bei uns das aus, wir sind ja da nicht in der Wüste und haben Durst, aber Gott redet zu uns immer wieder, wenn wir die Bibel lesen, wenn wir im Gottesdienst hocken, wenn wir in der Kleingruppe etwas hören, wie reagieren wir? Und dann gibt es die zeitgemäße Antwort, das sehe ich ein bisschen anders. Wer vorher hat sie? Das tönt sehr zeitgemäß, das tönt dann etwa so. Du liest etwas in der Bibel und sagst, ja, ist schon gut, ich sehe das aber ein bisschen anders. Tönt so ein bisschen in unserer Zeit nach etwas, wo man versteht, aber eigentlich ist es einfach, ich habe das Gefühl, meine Meinung ist wichtiger oder richtiger, wie das, was die Bibel sagt. Dann gibt es die Antwort, ich vertraue dir nicht. Das passiert, wenn du Gott noch nicht genug gut kennst, um ihm etwas zuzutrauen, was er dir verspricht. Du fändest die Antwort vielleicht gut, aber du vertraust nicht darauf, dass er das wirklich auch kann. Vielleicht etwas, was du noch nie erlebt hast, was du noch nie so gesehen hast, und du bist so, ja, das klingt schon gut, aber eigentlich vertraue ich dir nicht. Dann gibt es die Antwort, wirklich? Das ist so die nette Art, zum zu sagen, eigentlich zweifle ich. Du weißt nicht, ist das Gott wirklich gewesen? Hat er das wirklich gesagt? Das ist eigentlich so ein bisschen verständlich, wenn man das so sagt. Aber vor allem, wenn du das noch nie von Gott gehört hast, aber du kannst sagen, wow, wirklich? Und dann ignorierst du es einfach. Wenn du das bei dir schon mal beobachtet hast, also ich bei mir auch, liest die Bibel und denkst, oh nein, ich weiß auch nicht. Ich vertraue dir in diesem Punkt nicht. Und trotzdem ist das im Kern genau das, was das Volk Israel gemacht hat. Und wir müssen aufpassen, dass wir nicht das Ziel verfehlen, indem wir genau so reagieren, wenn Gott zu uns redet. 3-mal werden wir im Bibeltext gewarnt, Vers 1, 7 und 11. Wir sollen im Vers 1 aufpassen, dass wir nicht das Ziel verfehlen, durch Ungehorsam. Wenn Gott zu uns redet, sollen wir nicht eures Herz verschliessen. Und wir sollen aufpassen, dass wir nicht, so wie das Volk Israel, einfach das nicht machen, was Gott sagt. Jetzt, ihr seht, wir haben hier also ein 4. Schild. Wie könnte das etwa aussehen? Die Warnung kommt so oft vor, weil ich glaube, sie ist sehr real. Oft ist so der Keim von Ungehorsam nicht etwas Grosses, sondern es ist, wenn wir es relativieren, wenn wir Gottes Reden klein machen. Und dann sieht das genau etwa so aus. Ich habe aber noch ein anderes Schild mitgenommen. Und das 4. Schild, kannst du uns das zeigen? Was steht da drauf? Amen. Wisst ihr, was Amen heißt? Amen heißt, so sei es. Wenn wir Amen sagen zu dem, was Gott sagt, dann sagen wir ja. Wir sagen, ich sage ja zu dem, was du sagst. Wir sagen, ich vertraue dir. So soll es sein, auch in meinem Leben. Ich gehorche. Ich bin dabei. Ich mache mit bei dem, was du sagst. Amen, es ist die richtige Antwort auf das, wenn Gott zu uns redet. Und ich habe da ein Lied gefunden. Das ist einer für ihre ältere Generation. Ich habe das gehört zum ersten Mal damals, als ich Teenie war, bei meinem Vater von einer CD im Auto. Und ich kann mir sagen lassen, dass das so ein Worship-Klassiker war, so zu der Zeit von Billy Graham. Er war auch einer der Worship-Leiter von dieser Zeit. Und es hat einen mega starken Text. Darum, wenn du das nicht kennst, ist voll okay. Es zeigt einfach, dass du noch nicht 60 bist. Aber ich würde gerne mit euch in den Song hineinhören, weil ich finde einfach, der Text ist brillant. Darum hören wir mal rein. Everybody say amen. God has spoken. So let the church say amen. Yeah. Can I get a witness? Let the church say amen. To what his plans are. Let the church to what his word says. God has spoken. Let the church say amen. Amen. Ooh, yeah, yeah. Geben wir noch unseren Statisten einen großen Applaus. Danke vielmals.
Hey, was passiert, wenn wir Amen sagen, wenn wir Ja sagen zu Gottes Wort, ist, dass wir das Ziel erreichen, das er für uns möchte. Wir erreichen Gottes Ruhe. Ich mag mich gut erinnern, vor ein paar Jahren hat Gott zu mir geredet und mir gesagt, ich soll einen grossen Geldbetrag einer Missionarsfamilie schenken. Ich hatte andere Pläne, ich wollte eigentlich mit dem ein Auto kaufen und Gott hat zu mir geredet, ich soll das Geld weggeben. In dem Moment, wo Gott zu mir geredet hat, war keine Ruhe da gewesen, sondern ich habe gesehen, wie das Auto kaputt geht und meine Träume zerplatzen und ich hatte eine riesige innerliche Spannung. Und ich habe etwa 3 Tage gebraucht, um mich durchzuringen zu dem Amen, zu dem Ja. In dem Moment, wo ich aber Ja gesagt habe, zu dem, was Gott von mir hat will, ist etwas Spannendes passiert. Es ist eine mega Ruhe in mein Herz reingekommen. Und die ganze Spannung hat sich aufgelöst. Und schau, das ist der Zusammenhang zwischen Gottes Rede und wenn wir Ja sagen dazu. Wenn Gott zu dir redet und du Ja sagst dazu, dann wird Gott schon da dir ein bisschen von dieser Ruhe geben, aber er bringt uns in die Richtung, dass wir eines Tages im Himmel an seiner Ruhe daran teilhaben. Wenn wir das nicht machen, erleben wir, wie unser Gewissen uns anklagt. Du kannst das unterdrücken, das funktioniert recht lang und gut. Aber du liest nicht mehr in der Bibel, weil wenn du die Bibel liest, dann klagt es dich an. Du merkst, es ist wie ein Spiegel für dein Fehlverhalten. Es gibt Leute, die kommen darum nicht in den Gottesdienst. Sie kommen nicht in den Gottesdienst, weil sie wissen, dass sie hören, dass etwas in ihrem Leben nicht stimmt. Und schau, man kann nicht einen Fehler mit einem anderen Fehler wieder gut machen, sondern wenn Gott zu dir redet, dann sag doch Ja. Es kann sein, dass es sich auch viel kostet, aber du wirst mit dem etwas erreichen, was du sonst nicht erreichen kannst, nämlich die Ruhe von Gott wirst du bekommen. Und ich möchte dich ein bisschen challengen, hey, wenn Gott zu dir redet, welches Schild haltest du auf? Wie ist das bei dir? Sagst du mir, ich sehe das ein bisschen anders? Zweifelst du daran und denkst, oh nein, wirklich, steht das wirklich so da? Das ist doch heute anders. Hast du Schild auf, wo du sagst, ja, für das vertraue ich dir noch nicht? Oder bist du der, wo du sagst, okay, ich sage einfach mal Ja, keine Ahnung, wo das hinführt, aber ich sage Ja zu dem, was du mir sagst. Ist die Bibel für dich ein Buch wie jedes andere oder ist es Gottes Wort an dich, wo du Ja dazu sagst? Ich möchte zuletzt mit euch über die vielleicht wichtigste Frage heute Morgen reden. Und zwar, wie reagieren wir auf das, was Jesus für uns da hat? Das heißt ganz am Anfang vom Hebräerbrief, im 1. Vers heißt es, in der Vergangenheit hat Gott auf verschiedenste Art zu uns geredet durch Propheten, aber jetzt, in unserer heutigen Zeit, Kirchenzeit, hat Gott durch seinen Sohn Jesus zu uns geredet. Darum, es ist logisch, dass es auch einen Zusammenhang gibt zwischen Ruhe und dem, wie reagieren wir auf Jesus. Wie reagieren wir auf das grösste Reden von Gott zu uns, nämlich durch Jesus. Jetzt vielleicht hast du vorher zugelassen und du hast gesagt, Körper und Seele habe ich folgen, aber Geist, kein Plan, was das ist. Das klingt ein bisschen spooky, abgespaced. Wir haben einen Geist, ich sehe hier wenig Geist an mir. Was ist der Geist? Du kannst dir das so vorstellen, unser Geist ist so wie unsere Handyantenne in den Himmel rauf. Die kann abgeschaltet sein. Und dann ist da keine Connection zwischen Gott und dir. Da ist Funkkontakt, gibt es nicht. Und vielleicht fühlst du dich genau so. Und du sagst, hey, da ist nichts. Vielleicht, wenn ich das illustrieren würde, würde es bei mir vielleicht eher so aussehen. Ich weiss, Gott gegenüber, oh, viel Dreck. Ich weiss, da gibt es vieles, für das schäme ich mich. Ich will nicht, dass man das sieht. Gott gegenüber, da stimmt ganz viel nicht. Und wenn du dich so fühlst, dann ist das eigentlich ein Kompliment an deine Wahrnehmung. Das ist nämlich wirklich so. Wir alle haben ganz viel Dreck Gott gegenüber. Wir haben ganz viel, wo wir uns schämen ihm gegenüber, ganz viel, wo wir nicht wollen, dass es ans Licht kommt. Oder in biblischen Worten, wir haben alle auf ihn Schuld auf uns geladen. Und was jetzt Jesus gemacht hat, als er auf die Erde gekommen ist, wo Jesus ans Kreuz gegangen ist, wir haben das vorher im Abendmahl miteinander angeschaut, Jesus, er hat unsere Schuld auf sich genommen. Er hat unseren Dreck auf sich genommen. Er hat unsere Sünde auf sich genommen. Und er hat die Schuld, die wir Gott gegenüber haben, hat er beglichen. Und was er macht, ist, er macht wie einen Switch. Er sagt, gib mir dein dreckige Glas. Und ich schenke dir ein neues, ein reines Glas.
Jesus, er ist die Quelle vom lebendigen Wasser und er ist der eine, der dich zu einer Ruhe führen kann, wo du nur auf körperlicher und seelischer Ebene niemals kannst erreichen. Jesus hat es in seinen eigenen Worten so gesagt, im Johannes 14, er hat gesagt, was ich euch zurücklasse, es ist mein Frieden. Es ist ein Frieden, den euch die Welt nicht geben kann. Lasst euch durch nichts in eurem Glauben erschüttern und lasst euch nicht entmutigen. Schau, was du bei Jesus findest, findest du sonst nirgendwo auf der Welt. Du kannst alles haben und trotzdem innerlich merken, mein Herz ist so unruhig. Das ist, weil dir Jesus fehlt. Was musst du machen? Du musst Ja sagen zu Jesus, Amen sagen zu ihm, Ja sagen zu dem Angebot, das er dir gibt. Er stellt dir wie einen Scheck aus, den du einlösen kannst. Sag Ja zu ihm, sag ich vertraue dir. Sag, ich gehorche, ich richte mein Leben an dem aus, was du mir sagst. Lass uns doch miteinander aufstehen. Wir wollen heute Morgen Gott eine Antwort geben auf das, was er zu uns geredet hat. Und ich bin mir sicher, ganz viele von euch ist euch etwas in den Sinn gekommen, euch etwas in Gedanken gekommen, wo ihr genau wisst, Gott hat zu mir geredet. Ich sollte Ja sagen zu seinem Plan. Ich sollte Ja sagen zu dem Versprechen, das er mir damals gegeben hat. Ich sollte Ja sagen zu dem Aspekt aus der Bibel, den ich bis jetzt verdrängt habe. Wir möchten da in eine Zeit gehen, wo wir miteinander Gott eine Antwort geben. Wo wir das Amen aussprechen, wo wir Ja sagen zu ihm. Und vielleicht bist du da und du möchtest Ja sagen zu Jesus und du weißt nicht wie. Und ich habe dir das Gebet vorbereitet, du siehst es eingeblendet. Es ist ein Gebet, wo wir nachher miteinander werden beten, wenn du das möchtest, wo du kannst Ja sagen zu Jesus. Ich möchte es einmal vorlesen, damit ich kannst überlegen, ob du möchtest Ja sagen zu dem. Das Gebet geht so: Lieber Jesus, ich habe überall auf dieser Welt Ruhe gesucht, aber ich bin doch innerlich unruhig. Ich bin voller Schuld dir gegenüber. Ich weiß, mein Glas ist dreckig. Heute möchte ich Ja sagen zu dir. Vergib mir meine Schuld, reinige mein Herz. Schenk mir ein neues Leben und echte Ruhe. Ich möchte von heute an nie mehr ohne dich leben. Ich will mein ganzes Leben an deinem Wort orientieren. Ich möchte gerne einfach mit allen, die das heute Morgen möchten, das Gebet beten. Vielleicht hast du schon ganz viel ihm so ein Gebet gesprochen. Sag es doch wieder. Sag nochmal neu Ja zu Jesus. Erneuere dein Versprechen, das du damals vielleicht vor vielen Jahren gesprochen hast. Und wenn es das erste Mal ist, das ist ein Gebet, das das Potenzial hat, dein Leben völlig zu verändern. Ich möchte es so machen, lass uns doch unsere Augen schliessen miteinander. Und wenn du merkst, das ist das, was ich genau heute Morgen beten sollte, dann darfst du mir einfach Satz für Satz nachbeten. Ich werde es vorbeten und dann darfst du es nachbeten. Lieber Jesus, ich habe überall auf dieser Welt Ruhe gesucht. Aber ich bin doch innerlich unruhig. Ich bin voller Schuld dir gegenüber. Ich weiß, mein Glas, es ist dreckig. Heute möchte ich Ja sagen zu dir. Vergib mir meine Schuld. Reinige mein Herz. Schenk mir ein neues Leben und echte Ruhe. Von heute an möchte ich nie mehr ohne dich leben. Ich möchte mein ganzes Leben an deinem Wort orientieren. Amen. Wenn du das Gebet heute mitbetet hast, dann hast du eine Entscheidung getroffen, die du niemals wirst bereuen. Es kann der Startpunkt sein von einer Beziehung, die du mit Gott hast, die dich wird als Ziel führen in deinem Leben, nämlich zur echten Ruhe. Es wird dich in den Himmel bringen, es wird dir ein ewiges Leben schenken. Deine geistliche Antenne ist eingeschaltet worden. Du bist ein Kind Gottes, du kannst seine Stimme hören. Wir freuen uns fest mit dir. Wir möchten auch miteinander, auch als Kirche, möchten wir auch noch in eine Zeit gehen, wo wir so ganz individuell und persönlich Gott Ja sagen können. Während dem nächsten Lied wirst du auch die Gelegenheit haben, wenn du möchtest, mit jemandem zusammen zu beten, beim Kreuz vorne und auch im kleinen Saal vor der Leinwand werden die Leiter von unserer Kirche sein, die gerne mit dir beten. Vielleicht hast du eine Last, die du mit dir mitträgst, die du gerne mit jemandem möchtest teilen.
Vielleicht hast du eine Not oder Beschwerde, wo du sagst, ich möchte so gerne mit dem zu Gott kommen. Vielleicht ist es auch etwas, wo du erinnert worden bist von Gott, dass du Ja sagst zu ihm und du möchtest das festmachen, du möchtest das aussprechen und auch mit jemandem zusammen so beten. Vielleicht ist es auch etwas Kleines, einfach, wo du Gott ganz persönlich in einem Gebet möchtest sagen während dem nächsten Lied, wo du Ja sagst zu ihm. Aber dann ist es doch miteinander in eine Zeit hineingehen, wo wir einfach Gott Ja sagen, wo wir Amen sagen zu dem, was er zu uns geredet hat. Geist Gottes, wir bitten dich, dass du gerade in diesen nächsten Minuten uns die Sachen in Gedanken führst, die du von uns wünschst, dass wir Ja sagen dazu. Und wir sollen Mut fassen, dir zu vertrauen. Wir danken dir, dass du heute Morgen zu uns geredet hast, für jedes Wort von dir, für jede Warnung von dir, für jedes Versprechen von dir. Schenke uns den Mut, zum nicht rauslaufen heute und einfach so tun, als ob du nicht zu uns geredet hast, sondern den Mut zum Ja sagen, den Mut, um uns einzulassen auf das, was du von uns möchtest. Rette du zu uns in diesen nächsten Moment und schenke uns doch, dass wir erleben, wie du Frieden und Ruhe in unser Leben reinführst, weil wir Ja sagen zu dir.